Musik Einen wunderschönen guten Tag meine liebe Zuhörer da draußen Ich war mal wieder einkaufen gewesen und habe mir Lego Rock Band geholt Für sage und schreibe 1999 beim Media Markt Und ist noch eingeschweißt in der Folie also packe ich es jetzt mal aus Ob ich das gut aufbekomme Lego Rock Band habe ich zuerst gelacht, als ich gehört habe, dass sowas rauskommen soll Einfach alles aus Lego gemacht, sogar Rock Bands, sowas haben wir es hier mal aufgemacht Hier noch die Rückseite So, dann gucken wir mal Baue deine Band und rocke das Universum Naja So, dann haben wir hier Los Discos Oi Ähm Da haben wir hier den ganzen Kram mal raus Dann haben wir hier Wichtiger Hinweis Danke, dass Sie sich für Lego Rock Band erschienen haben Bitte lesen Sie sich die Folge Sicherheitsfinders durch Bitte, dass die Kinder unter 30 Jahren beim Spiel für Lego Rock Band nicht unbeaufsichtigt Ja, die Rock Band stimmt so die Bude weg Dann gibt es hier noch das normale schwarze Buchchen mit Sicherheit und die ganzen Kram Und hier haben wir die Anleitungen Äh, sehr schön bunt gemacht Und weil hier so ein Tiger, genau wie er bei Rock Band 2 ist Im Menü, weil es hier so sieht Das ist ja lustig So, was haben wir da noch Ja, hier schlagzeuglich Grundlagen Und hier voll Lego Geht voll ab So, ich weiß noch nicht, welche die da drauf sind genau Ähm Also hier hinten sind da schon so ein paar aufgelistet Beispiel Pink Jackson 5 Foo Fighters Europe Final Countdown Yeah Carl Douglas Bon Jovi Blick 182 Bin mal gespannt Also, ich baue jetzt mal meine Wii Fertig um Mach das Spiel rein Und wir sehen uns im Wii-Menü Also, bis gleich So, und wie ihr jetzt sehen könnt, sind wir auf meinem Wii-Menü Ich hab mir die Klampfe geschnappt und würd mal sagen Let's rock So Ähm Ja, wir wollen euch noch die Video rein machen So Gehen wir mal Ja, wo ist jetzt hin? Mit der Gitarre zu gucken What? Geht ab! So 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 Ich mach mal ein bisschen runter, könnt ihr ein bisschen so wie ich spiele, auch wenn's wirklich wirklich so toll ist Yeah So So Also, ich bin mir immer schon stark ein bisschen an Rock Band 2 Also hier der Ladebildschirm So Von Warner Brothers natürlich TV Harmonix Jawohl Die ganzen Leute, die immer TT Games Die machen alle Lego Spiele Auch den Harry Potter, der das wirklich saucool ist So Fortfahren Intro Ja Ja Wollte Rock Songs hier Rock Geräusche, aber nicht? Ja, ist klar Ich weiß wie's geht Kalibrierung Brauche ich nicht So Sind wir hier an dem schönen Menü Und das erinnert uns schon ein bisschen an Rock Band 2 Aber schon mal ein Song So Mini Fick Mini Fick Ich nehm Mini Fick Mini Fick geht ab So Lego City starten Was heißt das jetzt Ah hier We will rock you Some of 69 Da sind ja schon coole Lieder dabei Aber sind schon alle freigespielt anscheinend Ruby So what Oh Also sind schon coole Songs dabei Sehe ich hier grad Ein paar kenne ich aber nicht Boah Korn Korn Ich muss jetzt Korn spielen Super leicht Einfach mittel hart Experte Machen wir mal hart Yeah Korn muss ich jetzt Einfach mal spielen Der Sand soll da nix wissen genau warum Yeah So Könnt ihr ja Sehe wie ich mich wieder plamiere So sieht man alles gut Ne Geht voll ab jetzt Ruckelt aber ein bisschen Mini Fick Hintergrund ruckelt ein bisschen Und Und Anybody Ja Ich Ne Ja Ja Ich Ja, die Lego-Menschen gehen ab. Besonders die Fick. Nein. Ja, das ist gut. Zeit. Nein, verdammt. Nein, verdammt. Nein, verdammt. Nein, verdammt. Nein, verdammt. Das geht aber gut ab. Gut ab. Was ruckelt im Hintergrund? Ja, 95%, ich bin so gut. So, mal gucken, ob wir noch eins packen. Ah, ich weiß, es wird sich mal noch höher. Das habe ich gerade gesehen noch. Geht auch schnell. Ja, die Lego-Haare wehen. Was haben wir da eigentlich noch? Ja, das geht gleich los. Ja, Cram Coxon. Ja, Cram Coxon. Ja, Cram Coxon. Er sieht aus wie Harry Potter. Ja, Cram Coxon. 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 Nein, so lustig, wie ein Foto abgeht, aber da kommt. Yeah. Woo, das war mein first look zu Rockband, Lego, oder so auch immer. Ich. So, ich lock mich jetzt aus und ich fange noch weiter. Yeah, keep rocking. Oder so. So, rock. Yeah, bye. So, rock.